Moin Moin, wie bereits in diesem Video gezeigt, muss man Borderlands The Pre-Sequel nicht auf dem PC spielen, um in den Genuss bestmöglicher Grafik zu kommen. Wenn ihr aber vom PC auf den Mac umsteigt oder zwischen beiden Systemen regelmäßig wechselt, stoßt ihr rasch auf ein Problem. Trotz aktivierter Cloud-Speicherung synchronisiert das Spiel oder genauer gesagt Steam zum Zeitpunkt dieses Videos eure Savegames nicht zwischen den beiden Plattformen. Um euren Spielstand zu übernehmen, müsst ihr also Hand anlegen und wie in der guten alten Zeit euer Savegame kopieren. Geht dazu folgendermaßen vor: Unter Windows findet ihr den Spielstand im Ordner Dokumente My Games Borderlands The Pre-Sequel Willow Game Save Data. Kopiert den Ordner mit der langen Zeichenkette auf einen USB-Stick und fügt ihn anschließend auf dem Mac in den Ordner Library Application Support Borderlands The Pre-Sequel Willow Game Save Data ein. Falls dort bereits eine Datei vorhanden ist, nehmt vorher noch eine Sicherheitskopie vor. Anschließend könnt ihr das Spiel auf dem Mac starten und an derselben Stelle fortsetzen, wo ihr zuvor am PC aufgehört habt. Spielt ihr nun weiter und wechselt wieder die Plattform, müsst ihr den Spielstand erneut per Hand kopieren. Ich hoffe, dass euch dieser Tipp hilft und sage Tschüss und Bye Bye.